Nochmal, was hast du vorhin zu mir gesagt? Grünschnabel, Balk, Kartoffelnase, drei Käse hoch, Kleeblattkapper, Brackwasser-Teetrinker, Schleimschneck, Kleinkartoffelbauergehilfe, mieser Mückennährer, Quengelquappe. Genau, ich dachte schon, ich hatte mich verhört. Wünsche ich mir, dass ich jetzt schon fertig bin mit meiner Ausbildung. Okidoki! Also bisher merke ich nichts. Also doch, es kitzelt ein klein wenig. Oh, ist das Kitzeln an meiner Nase meine neue Kraft, die ich erlangt habe? Huch, was klebt mir da im Gesicht? Ein Schnurrbart. Ganz wie die großen Erwachsenen, wenn sie mit ihrer Ausbildung fertig sind. Aber ich wollte doch keinen Schnurrbart haben. Ein Wunsch verbleibt. Mieser Mückennährer. Kannst du die Kosenamen für mich ein letztes Mal wiederholen? Grünschnabel, Balk, Kartoffelnase, drei Käse hoch, Kleeblattkapper, Brackwasser-Teetrinker, Schleimschneck, Kleinkartoffelbauergehilfe, mieser Mückennährer, Quengelquappe. Je öfter man es hört, desto besser wird es. Oh nein, ich wünschte, ich wäre erfolgreicher darin, meine Worte zu wählen. Gesagt, getan, dein dritter Wunsch. Mamma mia! Oho, was haben Sie hier mit meiner Stimme gemacht? Bei meinem Bart? Was könnte erfolgreicher sein als ein schnurrbärtiger Klempner mit italienischem Akzent? Und diese Schnurrbarte juckte ganz fürchterlich. Ich hab dich gewarnt, Bursche. Nimm einen Wunsch nie auf die leichte Schulter, sonst geht er ratzfatz nach hinten los. Per favore, ich tue alles. Ich gebe Ihnen auch den Löffel, das Kobalt und die Nägel zurück. Aber zaubern Sie mich wieder normal. Willst du etwa einen O'Donnell bestechen? Mit seinem eigenen Hab und Gut, was du ihm unrechtens entwendet hast? Unverschämter Schlingel! Ha! In Ordnung! Du mit deiner verdammten Liebenswürdigkeit! Ah, ich kann wieder atmen. Vielen Dank, dass Sie alle Wünsche rückgängig gemacht haben. Dass ich alle Wünsche rückgängig mache, habe ich nicht gesagt. Du bist besser dran, wenn du Klempner bleibst, Junge. Lieber eine Handvoll Fähigkeiten als ein Sack voll Gold. Jetzt hattest du deine drei Wünsche. Lass mich endlich in Ruhe. Huch, wo ist der jetzt schon wieder hin? Komisch. Ich bin mir sicher, dass er hier hineingelaufen ist. Diese Flagge riecht nach Hund. Woher weiß ich das? Wir haben doch gar keinen Hund. Moment, wie ist das denn hierher gekommen? Das ist doch wieder dieser Zaroff. Ja. Entschuldigung? Bei St. Patrick? Was denn noch, du gieriges Balk? Eigentlich suche ich nach einem Zauberspruch. Hier wirst du zumindest keine Magie finden. Es hat sich ratzekahl ausgezaubert. Ich kann's nicht mehr. Wieso denn das? Sehen diese vermaledeiten Mundwinkel besonders überzeugend aus? Ohne Regenbogen sitze ich hier fest. Wenn ich schlechte Laune habe, kann ich keine Regenbögen machen. Kein Regen, kein Nix. Und was kann dich wieder zum Lachen bringen? So etwas ist kein Klinkerlitz hier, du Kartoffelnase. Da braucht es schon etwas Besonderes, um meine Laune wieder hinzubiegen. Etwas ganz Besonderes. Glänzendes. Meine müden Augen da. Ist das Silber? Ein klitzekleines Silberbecherchen? Ziegendreck und Hackepeter, das ist ja so stumpf wie ein Teertopf.
Das hat wohl nicht ganz geklappt. Die Trophäe ist nicht glänzend genug. So, einfach ein bisschen polieren. Perfekt. Huch, die Flagge ist beim Polieren zerbröselt. Dann wollen wir mal. Oh, was für schönes Wetter hier draußen. Ah, die Waldmeisterlimonade ist besonders erfrischend aus diesem blank polierten Silberpokal. Ich habe ihn mal in dieses Fenster gestellt und schaue nun in die entgegengesetzte Richtung und lasse mich von der grünen Landschaft ablenken. Was leuchtet denn da? Ein klitzekleines, blitzeblankes Silberkrügchen? Oh, eine Schönheit der grünen Insel würdig. Mit all ihrem Trug, ihrer Plackerei und ihren zerronnenen Träumen. Die Welt ist immer noch schön. Mutter, Emmet kommt heim. Nein, wieder ist er verschwunden, aber diesmal für immer. Auf dem Regenbogen kann ich nicht reisen. Was mache ich denn jetzt? Es liegt Magie in der Luft. Zum Greifen nah. Aber er ist weg und ich habe nicht einmal gesehen, wie er den Regenbogen herbeigezaubert hat. Deine Antwort liegt im Regenbogen selbst. Er wird sich bald wieder auflösen. Beeil dich! Wow, die Farben! Er sieht fast aus, als ob man ihn berühren könnte. Das kannst du. Das musst du. Berühre ihn. Ich dachte, sie wäre nur eine optische Illusion. Durch die Kraft des magischen Regenbogens hast du deinen zweiten Zauber gelernt. Mit ihm kannst du es regnen und grün sprießen lassen. Wow! Diese Hand wasche ich nie wieder. Kehre zurück zum Portal. Da du den Zauber dieses Ortes erlernt hast, steht dir das Portal wieder offen. Aber beeil dich! Was liegt denn da? Noch so eine Karte. Ob der Grünhut die verloren hat? Das bin doch ich da drauf. Mit irgendeinem Hund. Seltsam. Aber ich erinnere mich gar nicht daran. Komisch. Wiedersehen, regnerische grüne Landschaft. Komisch. Aber ich glaube, ich werde den kleinen Mann mit dem Hut vermissen.